versuchst du auch ein bisschen was dabei zu erzählen, Lars. Ja. Ich hätte auch Musik unterlegen ein bisschen. Mhm. Leise nur. Aber auch Remix zusammen, damit das auch nicht von der GEMA gesperrt wird. Das ist aber schon ein Remix. Metal Medley. Sicher, da sieht man das Klebeband, wenn du es so weit vorne machst. Ne? Ja, richtig. Big Break. Ja, du hast dir gerade einen Knopf da oben abgemacht. Oh, nicht gut. Kannst wieder reinstecken. Hinten ist lange Rucksack, musst du gleich machen. Ja. Jetzt aber noch so drüber, genau. Hält es aus. Siehst du mal? Zieh noch an. Ist an, ja? Na los, Alex! Ah, du musst aber nachhaken. Ich muss noch mal laden, na! Lass uns das gleich mal im Doppen vorstellen, wie wir das machen. Okay, alles klar. Warte noch. Ja, okay, ihr könnt ja schon mal losgehen, aber ich... Okay. Okay. Ja. Was soll das? Also dann, so ist der Dahaka verteidigen, was? Java und Ghana machen sich bereit. Ich hoffe, ich krieg die beiden. Schade, wenn nicht. Also Java hat mich auf jeden Fall schon mal entdeckt. Ghana mit Sicherheit dann auch. Die werden jetzt wahrscheinlich von hinten versuchen zu kommen. Java hält sich zurück. Bin mal gespannt, was die vorhaben. Ich sehe beide noch. Ich weiß nicht, ob ihr die beiden sehen könnt, aber ich sehe sie. Java legt sich hinten auf die Lauer, der wird mich gleich versuchen zu snipen. Verdammter Penner mit seiner Scheiße in 14. Der wird mich jetzt natürlich mit einem schnellen Schlag angreifen wollen.
muss den erwischen, bevor der mich erwischt. Der weiß genau, dass der mich kriegen kann. Der ist ja in die Flucht geschlagen. Der hat lange nicht zu bleiben. Alex habe ich schon mal erwischt. Fehlt nur noch einer. Die Taktik ist nicht schlecht. Alex ist schnell vorgerückt. Hat jetzt was nicht genützt. Er hätte Alex gerufen. Ja, und das war mein Sieg. Boah, du hattest so ein scheiß Pech, ne? Der Besiegte, der hatte jetzt, ich sag's euch, hätte Japan nicht Gunner gerufen, dann hätte ich den nicht erwischt. Ja, Florian, was? Du hättest nicht rufen dürfen, wirklich nicht. Ich hätte den rennen sollen! Der hätte noch ein paar Meter näher kommen müssen, dann hätte der mich voll erwischt. Ja. Was hätte er das gerufen? Dann hätte ich mich nicht umgedreht. Boah, das war eine geile Taktik von euch. Ich habe extra noch gesagt, ich rufe dich, wenn ich dich sehe.